Feuernessel. Okay, dann mol widder Kräuter sammeln. Was is das? Ein Hirschi? Da is ein Hirsch. Die sin aber net böse gesinnt, oder? Damit die umbringen. Hat das was gegen mich? Er haut ab, er hat nix gegen mich. Bin grad die Kräuterhexe. Da Kräuter sammeln. Was haben se denn da? Haben scheinbar Müll rausgeworfen, schön. Die Saubären. Nix. Eisenhalm. Herrscherkraut. Das war doch, oder? Moment. Das Herrscherkraut. Mit der Lebenskraft war das, eh. Die benutzen wir gleich. Das steigert nämlich. Snapperkraut. Das Snapperkraut, war das net? Das hat uns irgendwie verbessert, oder? Oder war das Schnelligkeit, mein ich, war das? Wo is das? Nein, net einmal. Ich hab gemeint, das hätt ma früher benutzt, um für 15 Sekunden schneller zu laufen. Hätt ich gemeint. Mana-Pflanze. Wohnt da einer, oder wie? Oder is das verlassen? Weiß net. Es brennt zumindest ein Feuer. Net, dass da irgendwelche Orks hausen und ich renn da hin. Haben wir noch mehr schön? Was is das da? Sollt vielleicht speichern, ha? Was is das? Skorpion, oder wie? Schön. Ach so, eine Blutfliege. Sag's ja gleich. Schaut aber groß aus. Jetzt is, glaub ich, sauer. Scheiße. Wer is das? Jack. Ich benutz mal schnell dein Haus. Muss aufs Klo. Muss aufs Klo. Kommt net rein, schön. Doch. Gut, hat sie zerlegt. Hab's zerlegt, das Vieh. Ich war doch bloß aufs Klo. Ich war am Klo. Hab dringend müssen. Okay. Ich würd mal sagen, ich plauder mal mit dem. Na, mein Jung, unterwegs zu großen Abenteuern? Auf jeden Fall, Alter. Schönen Turm hast du hier. Ja, für einen alten Seebären wie mich genau das Richtige. Ist aber eine gefährliche Gegend, das sag ich dir. Diese Halunken sind überall. Sie lassen einem alten Seemann einfach keine ruhige Minute. Von welchen Halunken sprichst du? Sie streuen hier überall an der Küste herum. Du brauchst nur einmal ein Stück Richtung Nordosten die Küste raufgehen. Sie haben dort ihr Lager aufgeschlagen und warten nur darauf, mir im Schlaf die Kehle durchzuschneiden. Hast du Orks gesehen? Um Himmels willen! Ich hoffe, die haben Besseres zu tun, als einen alten Mann zu erschrecken. Ich kümmere mich um deine Halunken. Weißt du, mein Jung, ich wüsste gar nicht, wie ich dir das wieder gut machen sollte. Lass dir was einfallen. Pass auf dich auf, hörst du? Die Kerle sind gefährlich. Zeig mir deine Ware. Ach so, der verkauft. Zeig mir deine Ware. Was hat der? Da schau her. Eine Weltkarte. Die wär vielleicht gar net so verkehrt, ha? Aber ich kann meine Sachen verkaufen, schön. Zweihänder brauch ich gar net alles. Ich hab eh eine. Ein Bogen, außer damit. Bolzen brauch ich net, weil ich Bogenschütze bin. Ork-Armbrust, weg. Die genauso. Die Ork-Axt raus. Oh, das is auch viermal. Ein Ork-Schwert. Hellebarde brauch ich auch net. Und rostige Streitaxt. Und da krieg ich gleich mal 2,8 Tausend, also 2800, besser gesagt. Ich kauf ma gleich die Karten. Okay, pass auf. Jetzt hab ich eine Karte. Wo is die? Wo is meine Karte? Meine Talente, ach so. Ich hab keine Karte, da hab ich ums Ohr gehaut, schön. Du Halunke. Zeig mir deine Ware. Wart nochmal schön. Der Betrüger, der. Der hat mich beschissen. Der hat mich beschissen, schön. Keine Karte mehr. Doch, da war's, oder? Wo is die? Ja, ich kenn mich noch net besonders aus da herin. Da is. Ja gut. Hab ich schon mal en Überblick. Und jetzt möcht ich mal da reinschauen. Hat der was? Beziehungsweise stört es den, wenn ich dem sei Bude ausraub? Nix, oder? Bin der Abenteurer. Okay, anscheinend braucht er nimmer. Er is zu alt dafür. Nimm mit. Schön, der Dealer. Lauter Joints hat er in der Kiste. Was hat er gesagt? Halunken. Wo sollen die sei? Moment. Wo seh ich denn das? Jacks Halunken. Was hat der gesagt? Nordosten. An der Küste entlang. Ich hab ja einen Kompass unten, gell? Und die große Nadel zeigt nach Norden wahrscheinlich. Nordosten, das heißt dann eventuell mehr irgendwie in die Richtung da. Den schieß ich in den Arsch. Das hat er gemerkt. Oh, schön, die Pfeile bleiben stecken. Scheiße. Gottes Willen. Schaut ja brutal aus. Was is das da? Morgentau. Wolfskraut. Zauberwurzel. Wo sollen denn da Halunken sei? Kannt ihr mir das sagen? Also weit und breit keiner. Scavenger. Ach, da sind se schön. Ich Depp bin vorbeigerennt. Befürchte, die haben mich net gern. Wie viel sind das? Eins, zwei, drei. Drei Stück. Ja, Moment einmal. Kann ich vielleicht? Ich möcht mal meine Sachen ausprobieren. Wahrscheinlich. Feuerpfeil. Wenn ich das da runnerziehe, ah, schau her, kann ich das wahrscheinlich dann noch aktivieren, oder? Jetzt hab ich im Moment normale Pfeile. Jetzt, wenn ich auf 6 drück, sagt das, aktiviert das. Okay. Schieß mir eine Kopfnuss. Mal schauen, was passiert. Was? Hab ich schon gesehen. Wie so ein Hund. Hab ich erschnüffelt. Jetzt hab ich den Bogen gespannt. Jetzt, wenn ich schieß, ist der Pfeil weg. Kann ich das abbrechen? Nicht, oder wie? Macht nix. Ich schleich mich anni. Komm, du Blödmann. Oh, schön. Hat ihn umgehaut. Aber jetzt hammer noch en Schlamassel am Hals. Ich fürcht, ich sollt umschalten auf den annern Pfeile. Probieren mer den Feuerpfeil aus. Oh, schön. Es werd wahrscheinlich gleich lichterloh brennen da vorn. Krieg ich dich doch noch. Klar, erwischt mich noch. Ja, da. Oh, schön. Gottes Willen, der brennt. Wie Zunder. Gott. Das tut ja gar nicht schön. Aber zwei scheiße, ja? Zwei scheiße. Mit zwei mag ich mich nicht anlegen. Einer. Jawohl. Ja, genauso dämlich wie im zweiten Teil. Hab ich gespeichert schon, oder? Okay, zerlegt. Über Umwege. So, das tun mer mal weg. Rostiges Schwert, das braucht er nimmer. Ja, hinter sich. Reis, gut, bin zufrieden mit Reis. Da is noch was. Und da vorn muss ja dann noch was sein, ha? Das Ding da. Ogerblatt. Was kann das? Ogerblatt. Zauberwurzel. Heilpflanze. Steigert seine Mana. Ach so. Wo is das Ogerblatt? Da is. Ausdauer. Okay. So, einer is beseitigt. Ich tu nochmal speichern. Und beschieß nochmal die Typen da vorn. Kommt schon. Okay, Flucht. Bleib stehen! Nein, ich lauf. Mag nicht stehen bleiben. Ich steh nicht auf en Dreier. Ich glaub, den hab ich ganz schön erwischt, ja? Krieg ich dich doch. Schon wieder. Mit Pfeilen is er bespickt. Oh, schön. Gottes Willen. Der arme Typ. Holzschild. Okay, einer noch. Und den greif ich wie an? Beschieß ich den, oder was? Bissel schwächen. Okay. Handarbeit. Geh her da. Okay, das waren Jacks Halunken. Der wird beseitigt. Haben die noch irgendwas? Eisenhalm. Die haben Kisten schön. Zu schwer. Schwere Schlösser knacken. Ach so, das Talent fehlt mir. Scheiße. Also, das muss ich mir merken. Dass da eine Kiste steht. An der Scavenger. Die Scavenger. Ich greif einmal an. Kurz und schmerzlos. Aua, sauber. Gut. Kein Problem. Was is das? Scavenger-Ei. Das is nei, gell? Kenn ich noch nicht. So, wir gehen jetzt zurück zu Jack. Der gute Jack. In Khorinis hat's aa einen gegeben, der hat aa Jack geheißen. Ich weiß nicht, ob das der gleiche is. Aber es war ein Pirat, mein ich. Oder ehemaliger Pirat. So, Chef, bin da. Die Halunken machen dir keinen Ärger mehr. Ah, ich wusste, du würdest mir helfen, mein Jung. Ich hab nicht so viel, was ich dir geben kann, aber nimm dies als Dank. Halt die Ohren steif. 50 Gold und 250 Erfahrung. Gut, bin zufrieden. Zeig mir deine Ware. Aber ich hätt noch was. Und zwar die Schwerter da. Schild. Brauch ich die alle, oder wie? Net, oder? Ich bild mer eins. Weg. Das behalt ich mer. Eine Bürste, vielleicht braucht er eine. Kelle hätt ich noch im Angebot. Und einen Silberpokal. Und Schatullen. Den Rest behalt ich mer. Und dafür kriegen mer 667 Gold. Gut. Ich seh schon wieder reich. So, gut, dann renne mer um, oder? Nach Ardea. Ja, Moment, ich kann doch fliegen, oder? Pass auf. Geht doch schneller. Geht das?